Jo, hallo Leute. Bin mal wieder unterwegs. Diesmal bei Schnee, weil es ja letzte Nacht 10 cm mindestens Neuschnee gegeben hat. Hatte ja gehofft, dass das langsam als ein Ende hat. Aber falsch gehofft. Naja gut. Dann habe ich mir gesagt, dann nutze ich den Schnee doch mal wieder aus. Und gehe mal eine Runde spazieren. Jo, wieder im Spandauer Forst. Ja, und hier bin ich jetzt an einer Stelle. Wenn man genau hinguckt, sieht man, hier wurde mal Tipi-Bauen geübt. Aber wir können ja mal hingehen, dann seht das besser. Hehe, ziemlich ganz schön versteckt. Ja, die stehen schon ein paar Jährchen, kann man fast schon sagen hier. Ich glaube 2 Jahre stehen die jetzt schon. Unverändert. Aber hier wollte ich noch nicht bleiben. Ich will noch ein bisschen weiter weg vom Schuss. Ja, also, dass ich heute rausgegangen bin und hier so ja einen Tag aufgespannt habe, das habt ihr nur dem Friese zu verdanken, dem Hauptfriese. Weil er hat gesagt, ich soll doch mal zeigen, wie der Zwergenhobo von unserem Volker mit dem Teelichtbrenner funktioniert. Jo, und jetzt werde ich das auch gleich mal machen und mir damit ein Käffchen kochen. Und das Ganze unterm Tab bei so schlappen -3 Grad. Komm, ein bisschen aufräumen hier. Jo, na dann wollen wir mal gucken, ob wir das hinkriegen.
use. Can't do shit. Some socialite to the point of truth. Stand up for yourself and let the light in your groove. All in the street tonight. Go, go, if I go wide. That's alright. We 3 minutes wouldn't do. When I sink into sin, romance made hard with gin. That's alright. Gonna piss this on you. It's no time to shoot me through the night. Something to do. Disco buckets looking for a fight. Something to do. I can't be wrong 'cause I am always right. It's on you. When I sing ETC tonight. Leute, nicht lachen. Kamera hing am Baum. Da. Ich hoffe, man erkennt das. Streets so cold tonight. I'll wait under the light for someone to come and say, "Hey friend, is everything alright?" To find a place that's warm inside, to belong, or it's overblown. All this talk going round this town, alone I walk, seeing people playing, laughing, singing, stumbling, tumbling, drum. They were waking up that afternoon and they had fell in love. Dream about to find. Dream of a hand behind. So, Spiritus ist alle, aber Wasser ist heiß. Das war kurz vorm Kochen. Okay, dann werde ich mal aufgießen. Ja, für einen löslichen Kaffee reicht das doch alle Male. Ja, wie gesagt, der Kleine, der kann kochen wie ein Großer. So, kurz mal noch euch ein bisschen zeigen, wo ich hier so rumstecke. Mitten in der Walachei. Mitten im Spandauer Forst. Schön versteckt. Relativ weit weg von Wegen. Ah, da sind
ja, verlassener, fast geschrotteter Hochstand. Oder was das auch immer, oder Ansitz oder wie man das Ding auch immer bezeichnet. So angelehnt an einen Baum, ja, mit Leiter und dann nur sitzen oben. Ohne Dach, ohne alles. Aber schon lange nicht mehr in Betrieb. Ja, so. Und ich werde mir jetzt meinen Kaffee schmecken lassen. Und vielleicht hole ich euch nachher noch dazu, wenn ich mir was zu essen mache. Aber ich weiß es noch nicht. Bis denn. Ciao, ciao.